An ihren Taten sollt ihr sie messen. Immer wenn ich im Rahmen einer Diskussion über Sinn und Zweck der EU die Frage stelle, man möge doch mal aus den letzten 10 Jahren 5 Sachen benennen, die die EU wirklich persönlich für ein Gutes gemacht hat, schaue ich in stumme, fragende Gesichter. Eines aber, was ja nun wirklich europaweit Konsens ist, nämlich die Abschaffung dieser irrsinnigen Sommer-Winterzeit-Umstellerei, wird konsequent nicht umgesetzt, obwohl die Schnarchlappen da in Brüssel fettes Salär bekommen. Stillstandsvergütung sozusagen. Also, messt sie an ihren Taten und fragt euren EU-Abgeordneten, warum die ausdrückliche Aufforderung nicht umgesetzt wird. Ich bin auf die Antworten gespannt, wenn es denn welche gibt.